Chin check. What? Swiss Twitch chat. Look, thumbnail. Look. Einfach auf dem Thumbnail. Hallo YouTube. Hä? Hallo YouTube. Are you ready? Gut, wir fangen an. Ich drücke. YouTube! Ja. Aha. Hello. Hello, hello. Hello! Hello, guys. Hallo Horst. Wie geht's euch, ihr Lieben? Ist jetzt eine Süßmaus, Bin oder? selbst gespannt, ob und wie das rauskommt. Wir werden dann gucken. Ja, aber der übertreibt, oder? Jetzt, jetzt. Weißt du was? Oder? Und ich auch. Ne? Chat. Chat. Muss auch etwas beichten. Oh. Habe mich aufgeschlafen. Darum bin ich jetzt da auf dem Thumbnail. Dein fucking Ja, geil! Ich glaube, wir müssen noch langsamer sein. Das ist so geil! Warte schon, muss nochmal. Dein fucking Ernst? Ich glaube, wir müssen noch langsamer sein. Oh mein Gott. Holy shit! Aber also bei der Bahar explodiert Wollen immer wir alles, oder? versuchen zu überleben, Cassie? Ja, warte, bist du bereit? Ich versuche zu bereit. Nein. Gerade tot. Eben, Arti. Was ist das, wo du da spielst? Wollen wir Aha. Okay. Nichts gesagt. versuchen zu überleben, Cassie? Ja, warte, bist du bereit? Ich versuche zu bereit. Nein. Ah, jetzt habe ich es erst gesehen, Mann. Dummy. Oh. Was? Guck nicht so. Warum seid ihr so weird? Die haben da einen Fehler gemacht, aber Du es hast waren es weird eigentlich 3 gemacht. Millionen. Warte, ich helfe denen kurz. Hier. Muss da kurz nachhelfen, ja. Ich weiß nicht, ob das Salz oder Süßwasser ist, aber im Süßwasser kannst du einen Koi-Fisch fangen. Fair. Ja, hey. Das ist ja voll der Fischer, Mann. Ich habe ja etwas. Ich Oh, hab look. wirklich Angst im Dunkeln. Jetzt schaut euch mal die an. Hey. Seht die aus? Wann ist denn das gsi? Das ist aber schon lange her, oder? Was ist das? Mori, was ist das, was du da hast, neben dir? Chat. Ich hab wirklich Angst im Dunkeln. Hehehe. Du hast geschissen. So ein Blindgänger. Oh! Danke, jetzt hat er alle getötet. Was? Ja, gut, ich komme halt nicht raus in dem Spiel. Ja, tschüss. Spiel mit Pecky. Gibt's denn noch? Selbstmord. Sexmord. Sticky. Chat, das könnte so ein Cartoon sein. Das könnte so ein Cartoon sein. Oder der Name von zwei Hoden. Hote Mann! Sticky. I love it. Sticky, ja. Grill Chill Bill. Oh, DBD. Hä? Ist das ein Gebäck? Limp Bizkit, Limp Bizkit. Oh, okay. Ja, muss man halt schon wissen. Ja. Den habe ich auch nie mehr gesehen streamen. Folge ich dem? Doch, ich folge dich dem. Okay, Mann! Ladies and Gentlemen, wir sind alle ausgeschossen. Ab in den Nahkampf! Los geht's! 3, 2, Sieht das nicht wilde? Jump! Bin ich der Einzige, der gejumpt ist? Ich bin der Einzige, der Nee, ich bin auch los. So ein Wichser. Auch los. Wenn du schlechtes Gameplay suchst, hier bist du genau richtig. Aber auch sonst, wenn du magst, ja. Mach's Ah, ja, das stimmt. Der Plätsch ist ein absoluter Gamer. Er hat mich genau Er raucht der Barracks. Der Ullen. What? Ja. Irgendwann weißt du ja, wo der hin will. Also stellst du dich auch irgendwo Kong im Weg, Kong. haust du mit einem Baseballschläger, was ich eigentlich geil finde. Ne? Ich vermöbel ja gerne die Kunden in meinen Spielen. Die bonkt gern, Mori. Irgendwas stimmt nicht, mich hat schon wieder rausgeschmissen. Das ist ein geiles Liebli, Mann. Hä? Das ist ein geiles Liebli. Gefällt mir. Der Fire King. Alter, was ist das? Der, was macht der wieder? Schau. And bigger than I thought. Cream of the crop. Hey, was macht der Hat wieder? ja einen Frosch. Ich schwöre, es hört sich wirklich so an wie so ein kleiner Frosch. So. Aber die ist kaputt, oder, die Katze? Freunde, Freunde! ich, Magier Hans, werde diese Person jetzt in zwei teilen. Trommelwirbel. Tada! Mega lustig. Geil. Lalalala. Das ist halt verdammt gut, ne? Das kann man immer so brauchen. Ich muss das einbauen. Und nicht der Troy hat sie, glaube ich, einbauen. Je länger Ich habe nicht das es zugelassen. geht, desto länger geht's. Ja. Aber ist das jetzt Animal Crossing, oder? Das ist also wirklich. Eine Flunder. Oh. Ah, so ein Scheiß, oder? Was war das? Ja, ich glaube, das sollte so nicht sein. Der meint's auch ernst, ne? Macht er ja mit Cosplay. Fragwürdig. Wie steht's heute? Heute nicht, ja? Was? Warum? Das ist kein Content. Ich wollte. Oh. Okay. Hab ich einen Ständer? Ich has mir schon gedacht. Ich has mir schon gedacht, der kleine Schlawino. Der kleine Schlawino! Ja, du bist schon ganz schön hart. Oh, geil. Ich habe auch einen kleinen Penis. Ich habe Holz vor der Hütte. Ich bin voll mit Jockey. Ja, lass mich dich anfassen. Ja. Gib mir den Schluch. Der ist mit Haselnussgeschmack. Nein, er hängt. Das ist das Problem. Der ist kaputt. Irgendwo tönt's mir. Ich bin in mir. Ich würde gern reinkommen. Schön raus und rein, so nämlich. Geil. Dass es richtig heiß wird, du. Und Ja. Da kommt jemand, Chat. Und ich bin's nicht. Da mit dem Hammer verprügeln, das Teil. Klingt nach einer feuchtfröhlichen Party. What? Hilfe! Askima. Mal dasselbe. Ich kann nicht. Letschi, Schmüsele. Ja. Ich will auch wieder. Nein, mach das selber. Irgendwie interessiert mich schon. Ich bin gut. Ich bin richtig gut. Hä? Hure gut. Ich werde nicht drüber reden, okay? Okay. Mama? Werde So geil! im Internet von dicken alten Männern. Oh mein Gott! Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Oh, das hättest du auch können benutzen dort, oder? Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Ja, wegen dem! Was hast du für ein Ghostbusters Megagerät? Was ist das? Ist das der neue Spinne-Einsauger 3000? Oh mein Gott, oh mein Gott, Ja, oh klar. mein Gott. Wirklich, es hat einen Pfeil gebraucht, damit man es sieht, was das Problem ist, oder? Das ist He fell. We good. All right, sniper boy, where are you? Oh, There you are. Oh. No. Drake, Mann. Liz! Sieht die so anders aus? No. Wollen wir mal schauen. Sieht irgendwie anders aus, oder? Litz. Heisst sie einfach Litz auf Twitch? Das ist ja hure geil eigentlich, nicht? Das ist ja hure clean. Ich gehe manchmal ein bisschen spazieren. Troy spaziert so. Wo? Wo brennt's Oh, denn? Lars. Wo? Hä? Wo ist denn Feuer ausgebrochen? Also überall. Ich sehe Ne? kein Feuer. Die ganze City brennt, Mann! Die Haare haben da, schau. Ja, oh, wow, ey. Perfekt, Mann. So, schön realistisch. Integrieren, okay? So blöd, Mann. Himmel, ne? Ja, oder Hihihi. wir mich irgendwo an einem Baum fest. Ha, Oder wir müssen noch Brett. So etwas will er sagen und Ist dann ja gerade mal runtergefallen. Schau genau. Meine Mutter ist gerade ins Zimmer gekommen und hat gesagt, Luis, mach die Schule fertig, sonst siehst du auch mal so aus. Okay. Schatz, Ja, ich habe Fledermauskacke gefunden. mitnehmen. Yeah. Wenn du schwitzt, dann stinkst du. Also du, klar, ja. Oh Gott. Das stimmt nicht, Chat! Frischschweiß stinkt nämlich nicht! Es ist erst nachher, wenn es sich mit Bakterien mischt. Ja? Du schwitzt, dann stinkst du. Also du, klar, ja. Oh Gott. Weisheit des Tages. Wenn du schwitzt, dann stinkst du. Ein Döner, das wär's doch. Für mich. Das wäre nicht nur lecker. Was ist es wieder, wo der da spielt? Gut und gesund, weil da ist Salat drin. Ich glaube, dem fehlt ein bisschen etwas. Die Lisa ist hure, das ist ein Blitzbier, oder? Was mir fehlt. So, jetzt mit Speedrunnen wir das Shit. Jetzt säckle ich einfach nur noch. Ja, jetzt habe ich keine Lust mehr, Chat. Jetzt säckeln wir durch das Game durch. Das ist ein So schnell Scheissspiel, ohne unterwegs, dass ich Scheiß. nicht Ja, das sieht nach einem Speedrun aus, ja. Okay, wir speedrunnen wieder retour. Just works. All right, are you guys ready? This is the Ja, das hätte man können sehen, oder? Also ich muss sagen, da wo er mal war, da ist er nicht mehr. El Loco! Suizo! Vielleicht ist er jetzt woanders. Möglicherweise. Das ist immer hure lang. Thank you for being hi here and thank you for being hi. I mean here. So, und in diesem schönen Walde, ganz still und stumm, steht nun der Heinrich dumm herum. Und mit diesen Worten sagen wir Ciao, bis zum nächsten Mal. Tschüss. Tschüss! Fertig endlich, der Scheiß! Asiaten stinken nicht beim Schwitzen. Das stimmt. Ja. Was soll ich denn sagen? Ich habe gelacht, Chat. Habt ihr auch gelacht? Ich habe gelacht. Habt ihr auch gelacht? Also, wir liken natürlich, oder? Weil es ist ja gut gewesen. Kopiert habe ich es, glaube ich, schon, aber wir gehen auf Nummer sicher. Hey, Chat, schaut da. Wenn ihr es noch nicht gesehen habt, geht dort an, drückt auf lässig. Und sagt ja. Sagt ja. Nicht immer nein. Sagt einmal ja. Schau, bald 400 Abonnenten, wer noch nicht abonniert hat. Chat, jetzt aber schnell dort rein. Aber schnell. Also, gerade 400 Abonnenten. Hasch, sag danke. Gut. So schreibt man einen Kommentar, Chat. Nicht da, was ist das da? Geil, ja. Hey, ja, nein. Oder einfach sagen, was man denkt, dann kommt's gut, Chat. Ist gut, sind wir gut. Tschüss, YouTube. Machen wir Tschüss, sagen wir Tschüss, Tschüss, YouTube. Geil, wie wir das machen. Spät, Und Chewbacca. Wie haben das gefunden, Chat? Sagen wir mal, haben ihr schon einen Kommentar geschrieben? Gefällt euch das Zeug? Hä? Haben das abonniert, liken und gemacht und tun? Und wie stehen die zu dem Ganzen? Wo ist eigentlich der Polly? Wieso ist der Polly nicht drin gewesen? Und der Sticky? Mann!